Es gibt keinen Engel ohne einen Toten. Nur die Toten haben Flügel. Sie sind wahrhaftig Gottes Boten, wollen unseren Glauben zügeln. Der Glaube ohne an und für etwas drängt aus dem Sein ins Werden. Er weiß, aus jedem an wird Hass und jedes für führt ins Verderben. Der Macht von Pauken und Trompeten folgen ahnungslose Geister, die für einen Glauben töten, der sich rächt an seinem Meister. Rasend an der Oberfläche möchten Worte Tiefe mimen, wie Teig auf einem Kuchenbleche noch der Höllenhitze dienen. Ein jeder Glaube führt zum Bösen, der auf dem Flachland überzeugt, mit faulem Zauber zu erlösen, was nach Gewissheit schreit. Denken, um Gedanken zu erkunden, ein Hagelkorn als Lob von oben. Besonnen macht der Glaube Überstunden, die Schau wird weiter abgezogen.